Hallo, hallo! Du rennst den Musikleiter. Da kann man ja nicht schlafen bei so einem Lärm. Ja, wieso träumt denn die Musiker? Damit kommt meine Frühjahrssusche nicht in Schwung. Das ist ein Novita und kein Tanatorium. So was, das ist in meiner langjährigen Laufbahn auch nicht passiert. Schmeiß doch den ich da die Tierfalle nach außen zu. Können Sie schweigen, Frau Wimmer? Wie ein Graf! Ebenfalls, auf Wiedersehen! Mein normaler ist, weil es der Kronik heißt. Aber wenn der nicht so ein Zwiener-Rusen war! Na, wenn sonst ist! Wie krieg ich jetzt für uns die Hosen? Oder zum Beispiel auch, wenn man den Koststock im Stirn hat. und man schleift und kauft und fragt und kauft! Nein, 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 nein! Ah! Also, wie das ist passiert? Ja! Äh, äh, kein Treffektstag! Ja! Ja, nein! Schaut so vielleicht der Mann aus! Oh, oh, oh! Ich bin Präsident vom Kraninken-Züchterverband. Na, dem Mann, der Leid! Ja! Ich bin Präsident vom Kraninken-Züchter! Ja! Herr Rothheimer Wungen! Wie der Sau! Ich geh mit Präsidenten alle Kraninken und Kraninken-Züchter! Ja! Ich bin der Mann mit, wenn wir das ja! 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 Wenn Ihnen nicht immer meine Augen offen habt, ja, dann war der Harom schon lang, das heißt das Sodom und Gomorra! Ich tratsche sie euch! Also, das ist besser! Drei bis vier Jungen! Hey, Marietta! Ich bedanke mich! Ich bin erst kurz der! Schling! Mal gehen! Aufstehen! Ich hab ein blaues Himmelde! Ich hab in den Zeunzes nicht so lang! Ich hab ein für einmal gelungen! Ja, Sie haben voll mit dir so lang! Ach, nicht! Ach, nicht! Ich hab ein für einmal gelungen! Von Ihrer Trotzerei! Ich hab ein für einmal gelungen! Von Ihrer Trotzerei! Ja, wir wollen nicht zockern! Man kann sich heuer, dass ich jetzt schon mal dumm erzähle, gell! Die Frau ist nicht an Wichtige. Die Frau will immer, die ist ja sehr gählig. Die Frau will immer, die ist doch. Und meistens haben lügengröße Beine, was ja bei Ihnen stimmt. Ich sag's ja, wenn ich es hier überall meine Augen offen hatte. Brauch immer! Applaus